Auf jeden Fall habe ich geschlafen wie ein Baby, das wollte ich euch sagen. Ist eigentlich eine scheiß Redewendung, oder? Babys schlafen doch eigentlich super scheiße. Schlafen Babys nicht so, bis sie fünf sind nicht durch? Eigentlich eine dumme Redewendung. Wenn ich geschlafen habe wie ein Baby, dann habe ich zehnmal im Schlaf geweint. Ist ja scheiße. Und an Brust gesippelt.